Hallo DLG-Familie, na, wie geht's? इस वीडियो में हम एक अनसीन hören करेंगे जो कि बुक प्रूफungstraining का मॉडल टेस्ट 1 का पार्ट है और ये कोई सर्टिफिकेट A1 का अगर आपका एग्जाम होने वाला है तो ये जरूर आपकी हेल्प करेगी थोड़ी सी प्रैक्टिस करने में। Los geht's! Goethe-Zertifikat A1 के लिए hören में आपको 20 मिनट का टाइम मिलता है और ये इसकी डिटेल्स हैं जो कि आप वीडियो पॉज करके चेक कर सकते हैं। अगर अब तक आपने अपने पास कॉपी और पेंसिल नहीं रखी थी तो उसको लेकर आ जाएं, क्योंकि hören आप अकेले खुद से सॉल्व करेंगे और चेक करके मुझे बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स आए। Hören. Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Wo können Sie sich anmelden? In Zimmer 16, in Zimmer 116 oder in Zimmer 161. Ach, Entschuldigung, wo finde ich die Anmeldung für die Deutschkurse? Ist das nicht in Zimmer 116? Nein, das stimmt nicht. Die Zimmernummer ist 161. Also 161. Vielen Dank. Beispiel. Ach, Entschuldigung, wo finde ich die Anmeldung für die Deutschkurse? Ist das nicht in Zimmer 116? Nein, das stimmt nicht. Die Zimmernummer ist 161. Also 161. Vielen Dank. Eins. Was kostet der Mantel? ओवरकोट की क्या कीमत है? 50 Euro, 65 Euro oder 60 Euro 50. Eins. Entschuldigung, was kostet dieser Mantel heute? Einen Moment bitte. Alle Mäntel sind 50% billiger. Dieser Mantel kostet nur 60,50 Euro. 60 Euro und 50 Cent? Ja, ein Sonderangebot. Gut, der Mantel gefällt mir. Hier sind 65 Euro. Und 4,50 zurück. Entschuldigung, was kostet dieser Mantel heute? Einen Moment bitte. Alle Mäntel sind 50% billiger. Dieser Mantel kostet nur 60,50 Euro. 60 Euro und 50 Cent? Ja, ein Sonderangebot. Gut, der Mantel gefällt mir. Hier sind 65 Euro. Und 4,50 zurück. Zwei. Wie muss die Frau gehen? Geradeaus und links, geradeaus und rechts oder immer geradeaus. Zwei. Verzeihung, wie komme ich zum Bahnhof? Muss ich hier nach rechts gehen? Nein, nein, nicht nach rechts. Gehen Sie geradeaus und an der Ecke nach links. Dann noch 100 Meter geradeaus und dann sehen Sie schon den Bahnhof. Vielen Dank. Verzeihung, wie komme ich zum Bahnhof? Muss ich hier nach rechts gehen? Nein, nein, nicht nach rechts. Gehen Sie geradeaus und an der Ecke nach links. Dann noch 100 Meter geradeaus und dann sehen Sie schon den Bahnhof. Vielen Dank.
3. Wann fährt der Zug nach München? Um 16:30 Uhr, um 17:30 Uhr oder um 19 Uhr? Drei. Entschuldigung, Ja, bitte. wissen Sie, wann der Zug nach München fährt? Ja, da steht es. Schauen Sie auf dem Plan. IC nach München, Gleis 19 um 4:30. Prima, dann habe ich noch etwas Zeit. Vielen Dank. Entschuldigung, Ja, bitte. wissen Sie, wann der Zug nach München fährt? Ja, da steht es. Schauen Sie auf dem Plan. IC nach München, Gleis 19 um 4:30. Prima, dann habe ich noch etwas Zeit. Vielen Dank. Vier. Wann gehen Anja und Yvonne ins Kino? Am Freitag, am Samstag, am Sonntag. Vier. Hallo Anja, wollen wir zusammen ins Kino gehen? Hast du Lust? Ja, vielleicht am Freitagabend. Oh, Freitagabend kann ich nicht. Da habe ich Gymnastik. Kannst du am Samstag? Nein, tut mir leid, am Samstag treffe ich meinen Freund. Und was ist mit Sonntag? Ja, das ist prima. Das geht. Dann schaue ich mal in die Zeitung, was es für Filme gibt. Ich rufe dich an. Hallo Anja, wollen wir zusammen ins Kino gehen? Hast du Lust? Ja, vielleicht am Freitagabend. Oh, Freitagabend kann ich nicht. Da habe ich Gymnastik. Kannst du am Samstag? Nein, tut mir leid, am Samstag treffe ich meinen Freund. Und was ist mit Sonntag? Ja, das ist prima. Das geht. Dann schaue ich mal in die Zeitung, was es für Filme gibt. Ich rufe dich an. Fünf. Was bestellt die Frau im Restaurant? Fleisch, Suppe, Gemüse. Fünf. Guten Tag, was darf ich Ihnen bringen? Ich habe keinen großen Hunger. Vielleicht eine Suppe? Gerne. Unsere Tagessuppe ist heute Gemüsesuppe mit Rindfleisch. Haben Sie auch Suppen ohne Fleisch? Fleisch mag ich nicht. Ja, natürlich. Sie können die Suppe auch ohne Fleisch bekommen. Gerne. Und einen Orangensaft bitte. Guten Tag, was darf ich Ihnen bringen? Ich habe keinen großen Hunger. Vielleicht eine Suppe? Gerne. Unsere Tagessuppe ist heute Gemüsesuppe mit Rindfleisch. Haben Sie auch Suppen ohne Fleisch? Fleisch mag ich nicht. Ja, natürlich. Sie können die Suppe auch ohne Fleisch bekommen. Gerne. Und einen Orangensaft bitte. Sechs. Wohin fahren die Freunde zusammen in den Urlaub? Ans Meer, nach Berlin oder nach München?
6, Sag mal, Robert, was meinst du? Wo wollen wir diesen Sommer Urlaub machen? Letztes Jahr waren wir am Meer, an der Nordsee. Leider war das Wetter nicht gut. Vielleicht können wir einmal eine Städtereise machen. Okay, warum nicht? Vielleicht Berlin? Berlin ist toll, aber die Stadt kenne ich schon. Wir können auch nach München fahren. Da war ich noch nie. Gut, machen wir das. Nach Berlin kann ich auch einmal alleine fahren. Sag mal, Robert, was meinst du? Wo wollen wir diesen Sommer Urlaub machen? Letztes Jahr waren wir am Meer, an der Nordsee. Leider war das Wetter nicht gut. Vielleicht können wir einmal eine Städtereise machen. Okay, warum nicht? Vielleicht Berlin? Berlin ist toll, aber die Stadt kenne ich schon. Wir können auch nach München fahren. Da war ich noch nie. Gut, machen wir das. Nach Berlin kann ich auch einmal alleine fahren. Hören. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch? Sie hören jede Durchsage einmal. 7. Familie Schmidt soll schnell in die Halle A kommen. 7. Herr und Frau Schmidt, angekommen aus Helsinki, bitte melden Sie sich sofort beim Informationsschalter in Halle A. Herr und Frau Schmidt, bitte zum Informationsschalter in Halle A. Acht. Der Zug nach Frankfurt fährt heute um 13:20 Uhr. 8. Der Zug nach Frankfurt fährt heute nicht um 13:20 Uhr, sondern um 14:20 Uhr. Ich wiederhole. Der Zug nach Frankfurt fährt heute eine Stunde später. Vielen Dank für Ihr Verständnis. Neun. Das Kaufhaus ist nur noch kurze Zeit geöffnet. 9. Liebe Kunden, es ist gleich 20 Uhr. Unser Kaufhaus schließt in 10 Minuten. Wir bitten Sie, zur Kasse zu gehen. Vielen Dank für Ihren Besuch. Zehn. Der kleine Junge sucht seine Eltern. 10. Meine Damen und Herren, an der Kasse im Erdgeschoss steht ein kleiner Junge. Er findet seine Eltern nicht mehr. Sein Name ist Paul. Er ist 6 Jahre alt und trägt Jeans und ein blaues T-Shirt. Die Eltern von Paul sollen bitte ins Erdgeschoss an die Kasse kommen. Hören. Teil 3.
Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. 11. Was soll die Frau tun? Sie soll Essen kaufen, sie soll in die Firma kommen oder sie soll mit dem Mann telefonieren. 11. Hallo Sylvia, mein Termin in München hat doch sehr lange gedauert. Es ist jetzt schon 6 Uhr. Ich fahre nicht mehr in die Firma und komme gleich nach Hause. Brauchen wir noch etwas für das Abendessen? Bitte ruf mich an. Hallo Sylvia, mein Termin in München hat doch sehr lange gedauert. Es ist jetzt schon 6 Uhr. Ich fahre nicht mehr in die Firma und komme gleich nach Hause. Brauchen wir noch etwas für das Abendessen? Bitte ruf mich an. Zwölf. Wie ist die Telefonnummer? 069 48 32 15 069 48 23 15 oder 069 84 32 14. 12. Telefonauskunft Deutsche Telekom. Die Rufnummer des Teilnehmers hat sich geändert. Die Rufnummer ist 069 48 32 15. Telefonauskunft Deutsche Telekom. Die Rufnummer des Teilnehmers hat sich geändert. Die Rufnummer ist 069 48 32 15. Dreizehn. Wann kann die Frau einen Termin haben? Am Mittwoch? Am Donnerstag? Am Freitag? 13. Guten Tag, Frau Rabe. Hier ist die Zahnarztpraxis Lehmann. Heute ist Mittwoch, der 2. April. Wir müssen Ihren Termin am Donnerstagnachmittag 15 Uhr leider absagen. Wegen Renovierungsarbeiten ist die Praxis den ganzen Donnerstag geschlossen. Können Sie auch am Freitagvormittag kommen? Bitte rufen Sie uns an. Guten Tag, Frau Rabe. Hier ist die Zahnarztpraxis Lehmann. Heute ist Mittwoch, der 2. April. Wir müssen Ihren Termin am Donnerstagnachmittag 15 Uhr leider absagen. Wegen Renovierungsarbeiten ist die Praxis den ganzen Donnerstag geschlossen. Können Sie auch am Freitagvormittag kommen? Bitte rufen Sie uns an. Vierzehn. Wie lange will der Mann noch warten? Eine halbe Stunde? Eine Viertelstunde? Oder bis 7:45? 14. Hallo Susanne, hier David. Ich bin vor dem Kino und warte schon eine halbe Stunde auf dich. Es ist jetzt 7:45. Wann kommst du endlich? Du, ich warte nicht mehr lang. Noch 15 Minuten. Dann fängt der Film an. Hallo Susanne, hier David. Ich bin vor dem Kino und warte schon eine halbe Stunde auf dich.
Es ist jetzt 7:45. Wann kommst du endlich? Du, ich warte nicht mehr lang. Noch 15 Minuten. Dann fängt der Film an. »15. Wo will Pauline ihre Freundin treffen? Im Kino, in ihrer Wohnung oder beim Arzt?« 15. Hallo Claudia, hier ist Pauline. Du Claudia, leider kann ich heute Abend nicht ins Kino. Meine Tochter ist krank geworden und ich muss bei ihr bleiben. Treffen wir uns bei mir in der Wohnung? Ich habe auch viele Filme auf DVD. Die können wir hier sehen. Ist das okay? Hallo Claudia, hier ist Pauline. Du Claudia, leider kann ich heute Abend nicht ins Kino. Meine Tochter ist krank geworden und ich muss bei ihr bleiben. Treffen wir uns bei mir in der Wohnung? Ich habe auch viele Filme auf DVD. Die können wir hier sehen. Ist das okay? तो हर्न आपको कैसी लगी? क्या आपको मुश्किल तो नहीं लगी? अगर मुश्किल लगी है तो मैं अपनी फुल A1 की प्लेलिस्ट लिंक कर दूंगी, उसको आप चेक कर सकते हैं, जिसमें हमने डिटेल के साथ डिफरेंट पार्ट्स जो एग्ज़ाम्स के होते हैं उनको डिस्कस किया है। डिफरेंट उसमें वर्ड्स हैं, डिफरेंट टास्क हैं, उसको आप चेक कर सकते हैं। आप देख लेते हैं कि इसके आंसर्स क्या हैं। ये हैं जी सभी टास्क के आंसर्स, और मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपके इसमें कितने मार्क्स आए। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। अगर इसने आपकी हेल्प की है तो अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ, जिनका जल्दी ही A1 एग्ज़ाम होने वाला है, उनके साथ इसको ज़रूर शेयर करें। दोनों चैनल्स की लिंक्स दिए गए हैं, अगर चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। चूस।